Darum sage ich Hallo und herzlich willkommen bei The Forest. Die erste Folge. Wir haben zwar, wie man sieht, schon ein bisschen gebaut. Aber das heisst ja nicht. Nein, heute ist kein Facecam. Es wird nicht gut kommen, Sille, glaubt mir. Alter, du willst ja so ein Video anfangen. Ja, scheiß drauf. Das ist ja. Ich habe nur 27 Follower auf. Ja. Ja, dann mir auch noch vorstellen, Sally zusammen, bei der Jackie. Jackie, der Nigger. Wo bist du? Jackie, der Nigger. Ich bin am, Da hinten? Ich bin am Sticks sammeln da. Alter, nein. Ich brauche noch Wow, zwei fast runtergefallen. 40 Sticks, Alter. Ah, die habe 19. Scheissfalle, Ehrenwort ist jetzt. Nein, ich habe es aktiviert. Ja, und ich will mal keine Sticks, oder? Ja, es ist schwierig, da wieder ins Camp hineinzukommen, wenn überall Fallen sind. Ja, ich weiss, wir haben einfach eins, also wir haben zwei Tore. Ja, Hunger, ich habe schon wieder Hunger, das ist furchtbar, Mann. Charakter hat Hunger und ich habe Hunger, Alter. Ja, ich habe nicht Hunger. Es ist hey, überall Fallen, was ist los? Glaub mir, Alter, ich hab mal gesehen, das ist noch ein geiles System so. Ja, Du musst auch weiss schauen, nicht. da ist ein Tor. Und alles andere sind Fallen. Ja. Gib mir gescheite Sticks. Dann schau, da ist er. Schau, ah, der Bart hat er. Ah. Ja, ist gut. Hallo, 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 hallo. Ja, Sally, hoi. Du bist schon wieder der Heilauf. Alter, du bist schon wieder der Mexikaner mit dem Ding. Sicher nicht. Oh, mit dem I Love Travel T-Shirt. Ja, hure gut travelled bin ich. Alter, nein, das ist viel zu verwirrend. So, Ich brauche Essen, was zu essen? Oh, säckelt gerade eins rum. Scheiß Häsli. Ja, die Hässe sind irgendwie noch Ja, schwer der zu- Lizard, Alter, da kannst du alles fragen. Wo ist er jetzt hin? Nein. Ein Lurch, Elende, Mann. Ja, Hunger. Und Durst habe ich auch. Ah, da, warte. Wo bist du? Oh, da hinten. Oh, das Vögeli. Nein. Da, kannst du den essen da. Jetzt haben einfach gehütet. Ja, wir müssen nicht irgendwie noch bröteln. Ah, und vor allem, wir haben hier noch Beine und so aufgestellt. Die kannst du, glaube ich, auch essen langsam. Ja. Oh, noch nicht. WTF, mir kommt echt gerade so ein scheiß Lurch aus dem Wasser zu laufen. Als ob der das hätte können machen. Ah, da warte. E. Ich fresse jetzt einfach einen Arm, das ist doch gleich. Ja, ich gehe so aus Bein. Wow. Ja, bis ich das checke mit der scheiß Tastatur. Gut, jetzt brauche ich nur noch etwas zu auf. Ja, ich werde hier schon Wasser aufnehmen in die scheiß Pfanne, aber jetzt. Ah, es geht. Du kannst eigentlich zum See Alter, was ist jetzt mit raussaufen. unserem Feuer passiert? Jetzt bist du immer wieder nachgefallen, der Mist. Ja, aber die Beine sind weg. Ja, also ich habe gefressen. Ah, du hast mein Zeug angegessen, Alter. Nein, ich habe nur mit dem Arm gegessen. Sie stellt mir da Zeug, das ist furchtbar. Ja. Wenn wir nicht mal ein bisschen die Insel entdecken. Ja, ich würde jetzt eher noch geschwind das fertig bauen, was wir haben, und nachher können wir eine Entdeckungstour machen. Ja, Alter, das sind 38 pur verfickte, traurige Baumstämme. Nein, das sind noch 38 Stöckli. Was? Das mit den Baumstämmen habe ich vorhin fertig gemacht. Nice. Tja. Ah, das ist der Dings von euch, das ihr gestern gemacht habt. Was? Ja, ich check es doch nicht. Wir haben eine Lobby gemacht und du hast irgendeine Lobby gemacht. Ah, ja, wir haben zuerst für dich eine Lobby gemacht, ja. Ja. Aber dann wollte ich auch noch den Forest spielen und dann ist der Kollege halt eben noch dazugekommen. Und dann haben wir halt dann einfach bei meinem Profil weitergespielt. Ja, dann auch dazugekommen, also wir können schon auf deinem Ding wieder spielen. Nein, ist schon gut. Da sind wir weiter. Ja gut, stimmt auch wieder. Sille, ist der Ton gut oder nicht? Ich bin da noch ein bisschen angewiesen. Keine Ahnung. Wieso gehen jetzt wieder Bäume umlassen? Ja, das habe ich mich vorhin auch gefragt eigentlich, aber Holzfäller halt. Ja. Alles gut. Ja, da bin ich froh. Merci, Seele. Ein Stöck brauchen wir jetzt, geheissen. Ja. Ja, und irgendwie heisst Tree Sap, das ist wohl auch irgend so ein scheiß Kannibal mal irgendetwas angegriffen hat. Tätig. Ja. Gefunden Ja. hat, was es ist, Alter. Okay. So ein elender hure Traum. So. Ja, wir sind da voll im Stöckli-Paradies. Ja, wo? Ja, ich zeig's jetzt! Wenn ich gesagt Stöckli Paradies, ich hab gesagt Sticky Farm. Hey! Weg. So, vorsichtig runter. Ui, ui, ui. Ja, Sticky Farm, irgendwie 10 Ja, Kilometer Alter, ich hab da schon hure viel Büschli umgelassen. Ah, nein, der Check gibt's nicht auf. Mal gibt's die auf YouTube? Nein, glaub nicht, oder? Was? Die? Ich? Nein. Nein. Ja, mal, ich habe ein uraltes Profil, aber von dem weiss ich Passwort und alles nicht mehr. Und dort habe ich uralte Gameplays von einem uralten Shooter. Also Gameplays eher so ein bisschen im Moment, wo ich aufgenommen habe, nichts kommentiert oder so. Dann. Ja, dann wird's jetzt Zeit, dass du es mal weitermachst. Ich bin nicht so der Ja, es spielt doch keine Rolle. Ja, Mit der Zeit so macht kann es es. sein, dass ich nicht Gameplays mache. Ja, mit der Zeit macht es schon Spass. Und dann, Liebe Zuschauer, ihr könnt noch kommentieren, ob ich muss Gameplays machen oder nicht. Also Seele, sag's, ob es soll gehen. So, warte, wir haben 19 von 19 Stöckchen, sehe ich also. Ja, ich habe keine mehr. Ah jo! Ah, jetzt weiss ich, wo wir sind. Da hat der Gronko seine hure Höhle gebaut, Mann. Ja, im Fall, wir müssen einmal dort runter, irgendwie. Das finde ich eben auch noch geil, dass unsere Basis in der Nähe von diesem huren Loch ist. Hä, Loch gesagt. Ja, streamers.ch hat das Seele geschrieben. Das ist so unsere. Was, streamers.ch, komme ich nicht raus. Ja, das ist Seele und meine Dingen. Plattform. Streamers.ch. Pender. Kannst du mal schauen, weil kannst du auch etwas, oder? Was? Ja, mit nicht. Da ist wieder einer im Anfang-Modus. Was war jetzt das gewesen? Keine Ahnung, Alter. Ja, schlägst mich wieder durch, Penner. Können wir nicht so scheiße umstellen, Kollege. Elender Wichser. Ah, da hat's noch so ein Ding, jetzt. Irgendwo hat's auch noch ein Skelett oder so. Jeder mehr ist besser, Taschenlampe. das ist wohl so, ja. Ah, oder braucht es das auch noch ein Stöckchen für zum Power reaktivieren? Ah, da fehlen noch Stöcke. Ja, da ist nicht so ein hure Dreckding, wo irgendjemand hergestellt. Ja, das bin ich gewesen. Wenigstens auch noch ein bisschen Beleuchtung haben da drin. Also, und wo wir den Tree Hey, der hure Wasserfall ist. Es ist gar kein Wasserfall. Nein, wir haben ihn einfach zugemauert. Da ist ein bisschen verpackt, schau doch. Wasser sollte eigentlich da durchfließen, aber es fließt zum Stein aus. Der Stein schwitzt einfach, das ist das Problem. Der macht so viel den ganzen Tag. Das ist genial, Mann. Das ist genial. Also, schau jetzt, wenn du raus willst, du kannst einfach auch da raufklettern. Und dann kannst du einfach, Warte, und dann warte, kannst du warte. einfach so drüber rausgehen, es gibt keinen Schaden. Wo bist du jetzt? Los! Ausserhalb von Fallen, hinter dir. Ah, Du musst echt hier das Seil am Baum aufklettern, dann kannst du über die Plattform runterfallen, es gibt keinen Schaden. Ja, schade, habe ich eh schon von dem. So, also, ich würde sagen, wir gehen geschwind noch zum Dings. Ich würde sagen, ich setze noch etwas und trinke noch etwas. Und ich habe wieder Ja, also Hunger. warte, Ich habe wieder Hunger. Warte. Und wir warte, geschwind. müssen auch noch das Tor, müssen wir auch noch zu tun, durch, du. Ja, scheiß aufs Tor. Ja, nein, ist die hure Drecksdinger drin. Boah, wie das pfeift. Can't carry any more booze. Okay. Booze! Oh, der hat jetzt auch gerne ein bisschen Schnaps. Ja, ich habe gerade ein Bier neben mir. Ja, egal. Ja. Also, ja, nein, eigentlich nicht. Ich habe ein Eve nicht mehr, komisch, so. Dämmer halt. Schwul. Ah, der Seele ist gegangen, jetzt bin nur noch ich mir am Zuschauen. Jetzt bist nur noch du dir am Zuschauen. Ja, ich habe jetzt einfach Twitch offen wegen dem Chat. Aha, ja. Aber schau, du kannst echt hier ans Wasser laufen und dann zeigst du dir einmal an, das kannst du trinken. Warte schnell, Alter. Ah, das ist doch nicht so gut. Hast du eine Pfanne? Alter, was ist das? Habe ich da gerade gemacht? Ich habe eine Pfanne, ja. Ja, die kannst du nachher aufs Feuer legen und Dann kannst du nachher. trinken. Ja, dann kannst du Trinken aufbereiten. Ich weiss, kannst du das Wasser abkochen. Aber du hast jetzt so ein Ding, so einen Beutel Nein, zum eben nicht. Ich Wasser kann nicht. auffüllen. Nein, Oder eben nicht. Auch nicht. Das heisst nur, dass ich direkt kann trinken kann. Ich habe eben gerade gemeint, das ist. Ah, Ah, du bist noch da. Can Bei mir be zeigt's nur used an, to dass ich noch. collect berries, Alter. Ich habe das Falsche gemacht. Nein. Ja, du. Nein, bei mir zeigt's nur an, dass nur noch einer zuschaut. Aber ja. Also. Gehen wir mal die scheisse Insel erkunden. Ja. Ja, was ich würde machen im Fall ist, wir gehen gescheit zuerst noch zu den Kannibalen rauf. Gehen noch Seile holen. Das sind nicht Kannibalen, das sind Eingeborene. Halt Kannibalen sind Eingeborene. einfach die, Scheiß Vogel! die einfach am Rumsiechen sind. Wow. Wow. So. Und Speerführer. Bin ich auch ein bisschen cool mit dem. Ja, ich könnte mich eigentlich auch noch aufbereiten. Ja, scheiss drauf. Hey, da hat's noch Baumstämme. Ja, es sind überall noch Nicht Baumstämme. zusammen. Ja, schau mal, Alter. Etwas habe ich noch rausgefunden hier. Dann mal runter. Ja, das ist die Höhle, ja. Ja. Ja, Aber ich würde eben zuerst aber Seile du, holen. aber du musst zuerst mal irgendwie ein bisschen fressen und Zeug mitnehmen. Ja, aber dort unten findest du ja, glaube ich, eben die Katana-Dinge und so. Ja, aber du weißt, wie schnell du Hunger hast. Ja, stimmt. Ja gut, dann haben wir jetzt ein paar Lurchen. Haben wir, warte jetzt. Ich habe Stein, Stöckli. Ja, kannst du Kann ich auch. essen, oder? Ja, nein, aber du kannst einfach ein Campfeuer machen da unten. Ja, wegen Wenn dem wir ist. jetzt Ich noch habe den nichts zu Lurch essen, Mann. Ja, genau. Ja, eben. Das Dann kannst du müssen wir nicht, jetzt ein paar. das kannst du nicht mit einem Shadow machen. Ja, so ein Skull. Einfach ein Shadow. Ja, du kannst eben zum Beispiel die Lampen machen. Du kannst auch noch so einen Schläger machen. Ah, Aber das ist richtig behindert. Aber du kannst auch noch aussehen wie der Sido. Ja? Nein, das kannst du eben nur, wenn du Knochenrüstung machst. Dann Ah. brauchst du Knochen, musst, glaubst, fünf Knochen mit drei Cloth, oder ja, so Kleiderstück musst du auch kombinieren und dann bekommst du Knochenrüstung. Und je mehr Knochenrüstung das machst und anlegst, irgendwann bekommst du dann den Sido. Ja, ich könnte aussehen wie der Sido. Ja, Hallo. aber ich habe keine Hallo, Rüstung hallo. mehr. Sale. So behindert. Also, warte jetzt. Ja, also wenn wir jetzt da noch so Viecher töten und dort ab, oder willst du noch ein bisschen umkreisen? Also nehmen wir alles los. Ja. Komm, wir gehen zum Galoppen-Lunch. Du hast ja Essen, hast du gesagt. Ich habe einen Lurch und dann habe ich zwei Arme und einen Kopf, aber den Kopf kannst du ja nicht essen. Ja, aber wir können ja noch ins Camp geschwind go, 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 go. Nein, oder wir verhacken einfach Kannibalen drunten, Eingebo, Dings da, Ja, das illegale stimmt. Einwanderer. Eingeborene. Ja, also komm, wir gehen runter, Mann. Scheiss drauf. Also, ich bin auf dem Weg runter. Es sieht so Oh, scheiße aus. Shit, hat das bei mir jetzt gebuggt, Alter. Bei mir auch, bei mir jetzt echt so. Warte, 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 ich will schauen, wie es aussieht. Ich will schauen, wie es aussieht. Wow, es packt Huren, wenn ich da runter. Also zeig, geh runter. What the hell, Alter? Machst du einfach freihändig, so. Ja. Scheiße, Alter, aber es stockt Huren, wenn ich in die Höhle runter will. Wie kannst du schneller aber? Mit Säckeln. Aha. So, ab in die fickte Höhle. Alter, in. Alter, Oh! Oh! Ufe, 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 ufe! Alter, was bin ich? Ich bin tot! Ah, bist du dumm jetzt? Ja, ich bin tot. Du bist tot! Ja. Ja, soll ich dich wiederbeleben? Ja, ich weiß nicht, ob es eine gescheite Idee ist. Ja, dein ganze Material, ey. Ja, so viel habe ich nicht dabei. Ja, aber das Bieli bekommst du nicht einfach neu. Ja, es Was? ist wohl so. Warte, sie greifen mich gar nicht an. Erst jetzt greifen sie mich an. Ich bin schon wieder tot. Ja, warte, dass ich da mal ein bisschen runterhacke. Aber Ich glaube, es ist keine gute Idee. Oh, mal! Einen habe ich getötet. Nein! Wieso rutschst du so? Oh shit, Alter! Ja, nicht so rumgeissen, du hässliches Viech. Da, ja, sie tötet. Ja, so warte. Oh, Also, warte. Ja, zum Glück noch ein bisschen Medizin da, das ist gut. Und jetzt können wir doch ein bisschen Bein mitnehmen. Alter, ich nehme definitiv wieder meine Axt. Ja, eben, jetzt habe ich auch gerade gedacht, jetzt können wir da noch Essen machen. Essen machen! Ja, Metzger spielen halt. Ah, ich kann nicht mehr mitnehmen. Gut. Jeder regelt noch den Kopf davon. Nein, und nicht Alter, rauf. echt creepy. Echt creepy. Ja. Jetzt müssen wir das Feuer Weißt du, ich habe noch ein Flare. Halt, was Hey, hast du für eine Axt, Mann? Alter, die ist im Fall 10-mal geiler. Schau, Dings, das ist eigentlich nur ein Stick mit Seile und mit Stein kombiniert. Dann hast du eben die selber gemacht, die Axt. Und jetzt kannst du zum Beispiel, wenn du Zombies, die Huren Eingeborenen schlachtest, gehen ja manchmal die Zähne raus. Ja, kannst du dann dann kannst du dann Zähne und dran Trizeps fetzen, ja. Ja, aber das Geile ist jetzt nach dem Update, kannst du noch sagen, wo das Zähne sollen sein. Das macht es nicht selbstständig. Ah, stimmt, ja. Ah ja, gar einmal einen Zahn habe ich. Aber du kannst eben auch die Axt tun, die ich jetzt habe, Mann. Genau, ja. Ja, aber Alter, im Fall die Crafted Ja, Axe. eine längt nicht, ein Zahn. Schau, vom Damage habe ich bei Crafted Axe habe ich 1, 2, 5, 5,5 Blöckli im Damage. Und mit dem anderen habe ich knapp etwas bisschen mehr als 4. Und das merkst du hure, schon nur beim Bäumfällen und so. Ja, das glaube ich. Was macht das Zelt da unten? Das habe ich mich eben jetzt auch gerade gefragt, Alter. Oh, das Bild. Oh, ich komme das nicht raus. Was ist das, Mann? Das ist ein Foto mit einem X drauf. Ja. Alter, warte. Ah, da unten hat's aber auch noch Koffer und so ein Mist. Was ist das? Siehst du das, wenn ich echt hier die Fackel anzünde? Ja. Also, jetzt laufe ich mal so. Alter, Mann, was ist das? Da hat's ja hure Better und so. Von dem weiß ich gar nicht. Ja, das hab ich auch schon. Alter, nein, aber jetzt fängt's bei mir eben an zu laggen. Ich hasse das. Nein, bei mir nicht. Ja, ich habe immer noch einen Laptop, Alter. Ich nicht. Ja, eben. Aber auf Medium ist tiptop. Ich bin auf Ultra. Du kannst gar nicht Ultra, du kannst nur High. Ja, einfach das Gröbste, was ich habe. Alter, aber da kann man in dem Fall noch nichts machen, hä? Das ist eingestürzt. Ja, aber wieso? Hey, zünd mich nicht an, Alter. Ich schwör's. Ja, also warte, gehen wir auf die andere Seite. Was ist da hinten? Ah, Andere Seite hat auch noch ein Dings gehabt. Ah, ja, schon langsam wieder Durst und Hunger. Und Ja, bei mir geht's gut noch vom Kra. Oh! Alter, nein, der Dung ist so ein Riesending. Einer mit so acht Armen da. Ich weiss jetzt nicht, ob das der Galoppelheinz ist oder so ein Dings da. Ich hoffe, das ist auch der Muschi-Klaus, Mann. Also warte. Ich muss weg von Fackeln. Ich gehe dem sicher nicht zu nahe. Ich weiss, was der für einen scheiß Damage hat. Ja. Aber jetzt soll ich ihn anzünden, der hure Spasti da. Renn! Ja, mein Pfeil spricht echt zurück. Ja, das ist ein Galoppelheinz, Mann. Wow! Nein, ich bin runtergefallen, Alter! Nein! Der kommt, der kommt. Ja, der kommt auf dich, Mann. Das ist gut. Ja, gestorben. Er ist tot. Aua. Er ist tot, ja. Wo ist er? Ich Nö, muss den, geil, du kannst viele wieder auflesen. ich muss hab ich den nicht Holz. Ah, schau dir den mal an. Nein, geh weg mit dem, Alter. gewusst. Ich will es. Wo immer was ist. Schau ihn an. Kannst du den eigentlich auch noch verhacken? Keine Ahnung, ich hab Hunger, Mann. Hast du noch? Uah, was ist das, ey? Hure grusig, Alter. Ah, Aber es gibt auch die Huren ah, das sind Passagiere halbiert. Hab ich auch noch nie gesehen. Nee, auch nicht. Hast du irgend Sticks, damit ich und etwas zu fressen? Ah, zu fressen habe ich zwar. Aber Sticks hast Ja. Alter, du? Ja, wenn auf die gleichen schlägst, dann droppen sie etwas. Vor allem der Siech schwingt um, hey. Also, warte, du meinst, ich soll ein Campfire machen, oder was? Ja. Ja, easy Seele, gute Nacht, gell. Wie sagen Also. wir's? Ja, was? Kann man da etwas drauf tun? Ich glaub schon, oder? Ja, es sollte eigentlich schon gehen. Ja, es geht. Cash collected, Alter. Wie kann ein nackter halber Körper Geld bei sich haben, Mann? Im Arschloch versteckt. Ja, Noch ein bisschen raus. Wow. So, weiter. Ja. Oh, oho, es geht weiter. Aber jetzt. Ja, es werden auch zwei Folgen, so wie es aussieht. Ich hab die überholt. Alter, nein, doch können wir nicht weiter. Nein, du musst eine Taucherausrüstung finden. Ah, zwei. Was? Ja, da musst. Nein, da kannst du gar nicht tauchen. Es ist hure laut. Nein, da kannst du weiterlaufen. Es ist richtig unheimlich, Mann. Es ist viel zu dunkel. Ja. Schau mal da oben. Aha, die Schädel. Hui. Weißt du, vor allem da jetzt einfach offen. Alter, warte, es kann sein, dass sie hier oben pennen. Das habe ich einmal mal gesehen gehabt. Als ich auch in so einer Höhle runter bin, da kommst du. Ist einer, Alter, so gebückt auch am Kotzen oder so. Oh nein, er hat uns gesehen. Einer hat uns gesehen. Nein, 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 nein. Ja, viel Vergnügen. Fuck. So, gib ihm Vergnügen, Alter. Klar. Und renn! Wie siehst du die, Mann? Ich sehe einfach nichts. Ja, einen gesehen. Ja. Noch ein bisschen genau schauen. Ah! Ah! Alter! Ah! Das sind die Babys, die explodieren, ey. Oder was Oh nein, oh, hör mir auf mit dem Scheiß. What the? Nein! Du kannst auch nicht! Ich sehe nichts und ich säckle einfach. Irgendwo her, wo es irgendwie Licht hat. Ah, da bist du! Alter, ich bin dringend nachgesäckelt. Alter, ey, komm, die gehen wir metzeln, ey. Ey, was, Mann, du mich verarschen. Mal, komm jetzt! Ja, aber es ist verdammt wüst. Jeder seine, da schnuckt so ein. Bäh, Alter. Ja, Siehst du's? eben, wie es aussieht, Mann. Ech. Ja, gang aus, scheiß Feuerzeug. Ja, gemeint, im Fall, die sind nur in der Gruppe schlimm. Wenn sie alleine sind, sind sie, glaub's, nicht so. Bäh, bäh. Wow, schau mal, wie es aussieht, Mann. Drecksding. Oh! What? Oh, shit, Alter! Ich bin jetzt erschrocken, Alter! Shit! Wie es ist schon zu fliegen? Shit, ey, ein hure Jumpscare. Ist jetzt das hure viel gehalten vorher? Wo sind die alle? Und der ist tot. Ja, da kommt auch wieder einer, Alter. Kommt zu krabbeln. Ja, schon wieder Hunger. So läuft er nicht, du grusiges Ding, Alter. Ah, weißt du, was ist das da? Sind noch dann ihre Beine und Arme, die sie abhacken da? Ja, auch schon. Die kannst du auch. Nein, die kannst du nicht mitnehmen. Das ist schade. Ah, du, gell? Warte, ich will mal da hinten noch schauen. Da hat es irgendwie noch mehr Zelt und so. Alter, was hat's drin? Alkohol, Bibel, Stöckli, Stöckli. Stöckli, Stöckli, Stöckli. Mitnehmen, das Zeug. Alter, Ja, nicht über irgend den so Zaun einen weg. Zeitungsausschnitt habe ich noch gefunden. Silbings. Ah, das ist doch Zwillinge. Bolt Gun Ammo. Alter. Kannst du jetzt noch alte Pistolen machen oder so Scheiß? Weiss mich jetzt gerade fragen, wollen wir da beim Wasser noch schauen oder wollen wir da unten noch weiter? Was beim Wasser? Da geht's jetzt zu einer Pfütze. Also ich weiß nicht, ob du noch kannst. Dort hing jetzt auch noch ein Licht oder so. Ja, irgendwo findest du so eine Taucherausrüstung. Da, Alter, komm, schau mal da. Der andere so am Rand entlang und ich einfach so easy durch. Alter, fing mit dem Weg raus noch. Nein, auch nicht. Aber nee, ja. Ja, ich sollte langsam wieder etwas essen. Ich sollte etwas trinken. Ja, trinken sollte ich auch. Ah, warte jetzt. Wir Kann man sind das saufen da? Auch nicht, Hab ich aber oder? auch gerade gefragt, hä? Ohne, Mann. Das ist sicher verdammt geiles Wasser. Aber du musst irgendwie am Rand stehen und dann so ein bisschen antasten. Nein, doch nicht, oder? Nein, es geht nicht. Alter, aber schau. Ja, ich hab jetzt etwas gesoffen, noch ein bisschen Boost dabei gehabt.